Die stehen nie auf Bühnen, füllen keine Feuilletons. Nora, jad, was hat mich mehr außer Ort, die nach deinem Sinn? Hat mich ausgesandt, um erneut den Gläubigen, deinen mildtätigen, schwarzen Sand als Sandmenschen in die Augen zu streuen. Unser Bauer, Gott hab ihn selig, wurde heute Morgen tot gefunden. Du die Männer, bist Leidenschaft, in kranken Seelen stand meine Not. Leidenkrupp, naturgetreu, jetzt hast du Ruhe. Herr Düdel hat neulich Korrelieren mit Kopulieren verwechselt. Ich frage noch blöd, bin ich schon drin? Und sie antwortet, will dir deine Meinung. Von der Überholspur ins Gleisbett, ja, ja, so läuft's gerade bei der CDU. Und sie antwortet, will dir deine Meinung. Das ist der Versuch! Verkenntnisse, Glaubachfragen, auch die Hoffnung und alle Glauben dieser Welt. Jetzt ist die Zeit, wir kommen verdunen. Keiner will, kein Prinz bespricht, das was der Riecht.